Moin, ein kurzes Update von mir. Ihr habt es vielleicht gesehen, in meinem letzten Video ist mein Wahoo Bolt gestorben. Und damit ich mir nicht wieder den gleichen alten Bolt kaufen muss, hat Wahoo extra für mich den Nachfolger rausgebracht. Sehr nett, Wahoo. Ihr habt bestimmt schon ganz viel gelesen zu dem neuen Wahoo. Darum will ich euch auch gar nicht lange mit Infos nerven. Das könnt ihr alles überall nachlesen. Aber ich habe mir selber so ein paar Fragen gestellt, die ich irgendwie nicht beantworten konnte. Und das habe ich für euch getestet und zeige das in diesem Video. Also erstmal Stabilität. Ich habe jetzt das aktuellste Firmware drauf, WA20.11.596. Damit läuft der total stabil. Ich habe weder Probleme mit der Temperaturanzeige, noch ist irgendwie GPS ungenau. GPS fix funktioniert schnell. Höhenmeter weiß ich nicht, dafür fehlen mir die Berge in Hamburg. Aber alles andere läuft total stressfrei und wie gewohnt von meinem alten Bolt V1. WLAN war auch ein Thema. Findet der neue Wahoo jetzt 5 GHz WLAN-Netze? Nein, tut er nicht. Also ich habe hier beide am Start und er findet nur mein 2,4 GHz Netz. Aber da loggt er sich sofort ein. Einrichtung klappt auch innerhalb von ein paar Minuten, wie man das gewohnt ist von Wahoo. Auch das Upload von den gefahrenen Strecken zu Strava und Komoot klappt auch super. Auch die auf Komoot geplanten Strecken waren innerhalb von ein paar Minuten auf dem Boot drauf. Gefühlt geht das sogar schneller als beim Bolt V1, aber vielleicht bilde ich mir das auch noch ein. So, auch Sensoren ist scheinbar ein Thema bei einigen. Ich habe nur Wahoo-Sensoren, Speed, Kadenz, Herzgurt, Pulsgurt. Die klappen alle einwandfrei. Also das ist gar kein Problem. Aber es gibt scheinbar Probleme mit einigen Bluetooth-Sendern. Also wenn ihr da irgendeinen Powermeter habt, der mit Bluetooth rumfunkt, dann lest mal lieber nochmal nach, ob der auch mit dem V2 funktioniert. Oder ihr schickt mir den, dann teste ich das selber aus. So, Vergleich der Startzeit und GPS-Geschwindigkeit. Bam. Na gut. So, Bolt V1 ist schon da. Nach 30 Sekunden. V2, na gut, 5 Sekunden länger. Und rechts GPS-Genauigkeit. Noch haben sie beide keinen Empfang. Also hier direkt drüber auch ein paar Bäume. So, V1 hat nach 20 Sekunden GPS-Empfang. V2 sucht noch. So, 30 Sekunden. Also hat 5 Sekunden länger zum Booten gebraucht und 10 Sekunden länger, um GPS fix zu haben. Und noch ein Thema Lautstärke. Also angeblich hören einige den Wahoo V2 irgendwie nicht. Auch das kann ich überhaupt nicht bestätigen. Ich finde, der ist genauso laut wie der alte Bolt. Also wenn ich mich verfahre oder irgendwelche Abbiegehinweise kommen, ich höre das immer. Also das ist doch nicht leiser als der alte V1, oder? Ja, und der Akku, der muss natürlich ordentlich lange halten. Tut er bei mir auch. Der ist auch mit 15 Stunden Akkulaufzeit angegeben, wie auch der alte Bolt V1. Ich bin jetzt 5 Stunden gefahren und habe 38% Akku verloren. Das sind 7,6% pro Stunde. Das sind dann so um die 14 Stunden Laufzeit. Also das scheint ungefähr hinzukommen. Und ansonsten kann man ihn auch während der Fahrt natürlich an der Powerbank hängen mit USB-C. Sehr schön. Und dann kann man irgendwie beliebig lange fahren. Und mit dem USB-C-Anschluss bin ich jetzt auch Micro-USB, glaube ich, komplett überall los. Sehr schön. Beim Room haben sich ja einige über die Knöpfe beschwert. Die waren irgendwie so tief im Gehäuse drin, dass man die mit Handschuhen gar nicht mehr drücken konnte.
Das hatte ich beim Bolt V1 nicht das Problem und beim Bolt V2 stehen die sogar so ein ganz bisschen hoch und die kann man super drücken. Also das klappt auch mit Handschuhen einwandfrei. Tolle Haptik. Ja, CPU und RAM, noch ein Thema von Room-Nutzern. Der Room war vielen zu langsam und der Speicher zu klein, um die neuen bunten Karten unterzubringen. Der Bolt V2 hat jetzt 16 GB Speicher. Da kriege ich alles an Karten unter, was ich brauche. Also ich kann da ganz Europa hochladen. Und die CPU ist auch eine neue und die ist also für mich schnell genug. Ich merke keinen Unterschied zum V1. Der flutscht genauso schnell durch die Menüs. Beim Navigieren dreht sich die Karte rasend schnell. Wenn ich die Route verlasse, wird mir eine Alternativroute vorgeschlagen. Das geht alles total schnell und flüssig. Ob die Route dann immer die richtige ist, die mir vorgeschlagen wird, ist nochmal ein anderes Thema. Aber schnell geht es. Ja, und das Highlight und warum ich überhaupt dann doch wirklich auch gewechselt bin auf den V2 ist natürlich das Display. Also ein Farbdisplay zum einen, das macht tatsächlich die Karte ein bisschen übersichtlicher. Also ich erkenne jetzt die verschiedenen Wege, Wasser, und das ist deutlich übersichtlich. Der Fond ist ein bisschen anders geworden und ich kann das Display super gut ablesen. Also bei jedem Lichteinfall, es reflektiert viel weniger. Also da bin ich total begeistert von. Sieht man hier auch auf dem Video, das kann man irgendwie perfekt ablesen. Also gerade wenn man dann wieder auf den V1 zurückwechselt, ist das doch schon ein deutlicher Unterschied. Ganz große Klasse Bolt V2 Display. Ja, das war's auch schon. Ganz kurzes Update zum Wahoo Bolt V2. Genau, das waren meine Fragen, die ich mir noch gestellt hatte, bevor ich ihn mir gekauft habe. Wenn ihr noch Fragen habt, dann schreibt die in die Kommentare. Ich versuche die zu beantworten. Ihr abonniert meinen Kanal und dann bekommt ihr auch mit, wenn ich ein weiteres Update-Video hochlade, mit allen Infos zum aktuellen Stand Bolt V2. Ja, und dann bis zum nächsten Mal.